Zürich auf der Landewise Zürich auf der Landewise Zürich auf der Landewise Zürich ab dem 16.04.2010 Zürich auf der Landewise Zürich am Freitag und am Sonntag bis am Morgen um 5 an und am Sonntag die grosse Afterhour bis Mitternacht Der Eintritt ist gratis Der Ball ab auf der Landewise Zürich auf der Landewise Zürich ist, da 2 bis 4 Januar 2010 Platt ab vom 2.04.2010 bis in die Uhr 5 Uhr A la domenica, tutta la giornata, fino a mezzanotte. Mehr Infos auf Facebook unter die Tanzwiese at ZürichFest 2010. Tanzwiese wird präsentiert von Backstage Radio, powered by MX3 e PostFinance.